ein mensch kommt nach deutschland er war lange weg sehr lange vielleicht zu lang denn er weiß nicht ob erwacht oder träumt vielleicht bin ich auch ein gespenst ein gespenst aus dem krieg da ist mancher liegen geblieben aber einige kommen auch wieder beckmann was bin ich nicht ich will nicht mehr beckmann sein du willst knack was ich habe hunger du mich friert hörst du ich kann nicht mehr stehen nur ich bin müde du bildest hier ein du hast schon genug mitgemacht die leute sehen stumm und randvoll mit leid aneinander vorbei wo sind wir ist dies noch die alte erde alle straßen sind finster und alle türen sind zu nur die straße nach der elbe runter die ist ein mensch kommt nach deutschland er kommt nach hause und da ist sein bett besetzt und er steht draußen